Hallo Leute, ich möchte euch heute mal ein Update geben, wie es aussieht mit meinem Garten. Ich habe jetzt eben die ersten beiden Beete angelegt und in einem zweiten Beet habe ich Lolo Rosso und Lolo Bianco. 220 Pflanzen insgesamt habe ich nachgezählt, gepflanzt. Daneben schon die Schnüre gespannt für das nächste Beet. Den Kompost habe ich schon zu Hause liegen, der oben drauf kommt. Hier nebenan, dem ersten Beet, da habe ich im oberen Bereich Karotten gepflanzt oder ausgesät, besser gesagt. Und ich habe vorhin nachgesehen. Ich meine, da kommt bereits was. Jawohl, das sieht gar nicht schlecht aus. Ja, die ersten strecken die Köpfe raus. Ich bin ja mal gespannt, wie das mit dem Saatband funktioniert. Ich habe das Saatband feucht gehalten, etwas vorgekeimt und mal sehen, ob das auch relativ gut wachsen tut. Bis jetzt sehe ich da noch nichts, aber das sieht man ja da. So, im unteren Bereich habe ich Zuckererbsen gepflanzt. Das sind Schoten wie Zucker, die Zuckerbohnen und die Zuckerschoten. Und schmecken hervorragend als Gemüse in der Pfanne. Die habe ich auch vorgekeimt, in der Erde feucht gehalten und nach wenigen Tagen haben die richtig gut ausgekeimt. Zwei Spuren gezogen, ausgesät, fertig. So. Hier vorne habe ich jetzt noch ein Tablett stehen. Da habe ich vorgezogene Zucchinis drin. Die sind richtig groß gewachsen. Richtig große Pflanzen. Die werde ich jetzt auch noch pflanzen und dann ist für heute fertig. Ab morgen soll es ja richtig schön werden. Dann geht es morgen weiter. Kompost verteilen, neues Beet anlegen, pflanzen. Das geht jetzt ruckzuck. Ja, der Folientunnel, ja, der geht leider momentan nicht ganz weiter. Im hinteren Bereich muss ich noch die Türpfosten setzen, die Quertraverse und die Türen. Und dann geht es daran, sind noch ein paar Kleinigkeiten zu machen, wo ich noch Schrauben nochmal nachziehen muss. Und dann die ganzen Verbindungsstellen abkleben, bevor die Folie drauf kommt. Mit so einem speziellen Folienband. Ja, und dann Folie aufziehen. Ja, ich sag mal, das wird lustig. Okay, das war's von meiner Seite. Einen schönen Abend und habt viel Spaß in eurem Garten. Tschüss!